Guten Morgen. Ich wünsche Ihnen ein neues Jahr und ich bin Pater Nelson. Ich komme aus Indien und seit 2 Jahren bin ich in Österreich. Ich wohne in Amtabo. Es freut mich, mit Ihnen heutigen Gottesdienst zu feiern. Beginnen wir heutigen Gottesdienst mit dem Kreuzzeichen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus, die Liebe Gottes des Vaters und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch. Liebe Schwestern und Brüder, heute feiern wir das Fest Erscheinung des Herrn. Dieses Fest ist von seinem Ursprung her das Weihnachtsfest der apostolischen Kirchen. An Weihnachten schauen wir auf die Geburt des Gotteskindes im Stall von Bethlehem, dem Hirten offenbart, aber verborgen vor der großen Welt. Am heutigen Epiphaniefest wird uns das Kommen des ewigen Gottessohnes in seine Welt vor Augen gestellt. Der Stern und die Weisen aus dem Morgenland weisen darauf hin, dass in Jesus nicht nur der Messias Israels, sondern der Heiland der ganzen Welt geboren wurde. So huldigen sie dem Kind mit Gold als dem König der Welt, mit Weihrauch als dem Gottessohn und mit Myrrhe dem sterblichen Menschen. Schließen wir uns den Weisen an und huldigen wir dem Gotteskind als unserem Erlöser und Heiland. Tau aus Himmelshöhen, heil uns, dass wir flehen. Herr, erbarme dich. Licht, das die Nacht erhellt, Trost der verlorenen Welt, Christus, erbarme dich. Komm vom Himmelsthron, Jesus, Menschensohn, Herr, erbarme dich. Der allmächtige Gott erbarme sich unser, er lasse uns die Sünden nach und führe uns zum ewigen Leben. Amen. Wollen wir Gott loben und preisen. Jauchzet ihr Himmel, frohlocket ihr Engel in Chören. Singet dem Herrn, dem Heiland der Menschen zu Ehren. Sehet doch da, Gott, wie so freundlich und nah zu den Verlorenen sich kehren. Jauchzet ihr Himmel, frohlocket ihr Enden der Erden. Gott und der Sünder, die sollen zu Freunden nun werden. Friede und Freude, wir
uns verkündiget heut. Freuet euch, Hirten und Hirten. Lasset uns beten. Allherrschender Gott, durch den Stern, dem die Weisen gefolgt sind, hast du am heutigen Tag den Heidenvölkern deinen Sohn geoffenbart. Auch wir haben dich schon im Glauben erkannt. Führe uns vom Glauben zur unverhüllten Anschauung deiner Herrlichkeit. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Lesung aus dem Buch Jesaja. Steh auf, werde Licht, Jerusalem, denn es kommt dein Licht und die Herrlichkeit des Herrn geht strahlend über dir auf. Denn siehe, Finsternis bedeckt die Erde und dunkel die Völker. Doch über dir geht strahlend der Herr auf, seine Herrlichkeit erscheint über dir. Nationen wandern zu deinem Licht und Könige zu deinem strahlenden Glanz. Erhebe deine Augen rings und sieh. Sie alle versammeln sich, kommen zu dir. Deine Söhne kommen von fern, deine Töchter werden auf der Hüfte sicher getragen. Da wirst du schauen und strahlen. Dein Herz wird erheben und sich weiten. Denn die Fülle des Meeres wendet sich dir zu. Der Reichtum der Nationen kommt zu dir. Eine Menge von Kamelen bedeckt dich. Hengste aus Midian und Epha. Aus Saba kommen sie alle. Gold und Weihrauch bringen sie und verkünden die Ruhmestaten des Herrn. Wort des lebendigen Gottes. Werde Licht, Jerusalem, Halleluja. Dein Licht ist uns erschienen, Halleluja. In seinen Tagen sprosse der Gerechte und Fülle des Friedens, bis der Mond nicht mehr da ist. Er herrsche von Meer zu Meer, vom Strom bis an die Enden der Erde. Werde Licht, Jerusalem, Halleluja. Dein Licht ist uns erschienen, Halleluja. Ja, er befreit den Armen, der um Hilfe schreit, den Elenden und den, der keine Helfer hat. Er habe Mitleid mit dem Geringen und Armen, er rette das Leben der Armen. Werde Licht, Jerusalem, Halleluja. Dein Licht ist uns erschienen, Halleluja. Halleluja, Halleluja.
Halleluja, Halleluja. Wir haben seinen Stern gesehen und sind gekommen, dem Herrn zu huldigen. Halleluja. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, o Herr. Als Jesus zur Zeit des Königs Herodes in Bethlehem in Judäa geboren worden war, siehe, da kamen Sterndeuter aus dem Osten nach Jerusalem und fragten, wo ist der neugeborene König der Juden? Wir haben seinen Stern aufgehen sehen und sind gekommen, um ihm zu huldigen. Als König Herodes das hörte, erschrak er und mit ihm ganz Jerusalem. Er ließ alle Hohepriester und Schriftgelehrten des Volkes zusammenkommen und erkundigte sich bei ihnen, wo der Christus geboren werden soll. Sie antworteten ihm, in Bethlehem in Judäa. Denn so steht es geschrieben bei dem Propheten. Du Bethlehem im Gebiet von Juda bist keineswegs die unbedeutendste unter den führenden Städten von Juda, denn aus dir wird ein Fürst hervorgehen, der Hirt meines Volkes Israel. Danach rief Herodes die Sterndeuter heimlich zu sich und ließ sich von ihnen genau sagen, wann der Stern erschienen war. Dann schickte er sie nach Bethlehem und sagte, geht und forscht sorgfältig nach dem Kind. Und wenn ihr es gefunden habt, berichtet mir, damit auch ich hingehe und ihm huldige. Nach diesen Worten des Königs machten sie sich auf den Weg. Und siehe, der Stern, den sie hatten aufgehen sehen, zog vor ihnen her, bis zu dem Ort, wo das Kind war. Dort blieb er stehen. Als sie den Stern sahen, wurden sie von sehr großer Freude erfüllt. Sie gingen in das Haus und sahen das Kind und Maria, seine Mutter. Da fielen sie nieder und huldigten ihm. Dann holten sie ihre Schätze hervor und brachten ihm Gold, Weihrauch und Myrrhe als Gaben dar. Weil ihnen aber im Traum geboten wurde, nicht zu Herodes zurückzukehren, zogen sie auf einem anderen Weg heim in ihr Land. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Liebe Schwestern und Brüder, eigentlich ist es ja noch ein durch und durch weihnachtliches Fest, das wir heute feiern. Vielleicht sind wir vom Glanz der Feiertage zurückgekehrt in die etwas dunkleren Gefilde unseres Alltags. Die Lichter von Advent und Weihnachten sind verschwunden und Dunkelheit und Kälte setzen der Seele zu. In solch einer eher düsteren Stimmung setzt das Fest heute ein großes Licht, eine hell leuchtende Botschaft. Christus ist erschienen. Im heutigen Evangelium steckt ein wichtiger Punkt. Durchhalten lohnt sich.
Das zeigen die heiligen drei Könige wohl auch mit ihrem Kommen zur Krippe, wie weit man kommen kann, wenn man durchhält. Kein Navi, kein GPS, nichts. Einfach nur die Sterne als Wegweiser. Etwas, das heute kaum jemand mehr kann, weil man gelernt hat, sich auf die elektronischen Geräte zu verlassen. Die heiligen drei Könige waren damals noch ganz vertieft in ihr Wissen und konnten die Zeichen der Natur lesen, und doch waren sie verunsichert. Wohin würde der Stern sie führen? Sie versuchten nachzufragen und gerieten an einen schlechten Ratgeber, jenen König voller Neid und Missgunst. Die drei besonderen Besucher hielten aber durch und suchten weiter. Vor allem vertrauten sie, so glaube ich. Sie waren sich ihres Auftrages sehr sicher und ließen sich nicht so leicht beirren. Ein Fest am Anfang des Jahres, das dazu ermutigt, Gottes Auftrag zu folgen, treu zu bleiben und sich nicht so leicht unterkriegen zu lassen. Es tut gut. Denn das Durchhalten ist oft die größte Herausforderung, die ein neues Jahr mit sich bringen kann. Mir, die heiligen drei Könige oder wenigstens einen von ihnen als Begleiter vorzustellen in genau solchen Situationen, ist die Einladung, die für mich mit dem Fest am 6. Jänner mitschwingt. Ich wünsche Ihnen ein Jahr voll Licht, einen Stern am Himmel, der Sie in eine große Zukunft führt, und den hoffnungsvollen Schein der länger werdenden Tag an. Bekennen wir unseren Glauben. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters, und dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Ein Stern wies heidnischen Gottsuchern den Weg zu Jesus Christus, dem neugeborenen König und Herrn der Welt. Ihn wollen wir bitten. Für alle, die nach Sinn und Ziel ihres Lebens suchen, Christus, du Licht der Völker, wir bitten dich, erhöre uns.
Für die Menschen, die in den Geschäften ihres Lebens keine Zeit für Gott finden, dass sie innehalten und dich als Licht des Lebens entdecken. Christus, du Licht der Völker, wir bitten dich, erhöre uns. Für die Mächtigen und Einflussreichen wie Herodes, die sich in deiner Führung widersetzen, dass sie lernen, ihren Mitmenschen zu dienen. Christus, du Licht der Völker, Wir bitten bitten dich, dich, erhöre uns. Für alle Menschen, die im Dunkeln der Welt ziellos umherirren, dass sie in dir das Licht der Welt finden. Christus, du Licht der Völker, wir bitten dich, erhöre uns. Für unsere Verstorbenen, die auf Vergebung aller Schuld hoffen, auf Lohn für alles Gute, das sie getan haben und auf Vollendung und Heil. Wir Bitten dich, erhöre uns. Guter Gott, du hast in Jesus dein göttliches Licht in unsere Welt gesandt und unser Leben hell gemacht. Wir danken dir und preisen dich jetzt und in alle Ewigkeit. Allmächtiger Gott, nimm die Gaben deiner Kirche an. Sie bringt nicht mehr Gold, Weihrauch und Myrrhe dar, sondern er, den diese Gaben bezeichnen, wird für uns geopfert und uns zur Speise gegeben. Unser Herr Jesus Christus, der mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr, heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken. Denn heute enthüllst du das Geheimnis unseres Heiles. Heute offenbarst du das Licht der Völker, deinen Sohn Jesus Christus. Er ist als sterblicher Mensch auf Erden erschienen und hat uns neu geschaffen im Glanz seines göttlichen Lebens. Darum singen wir mit den Engeln und Erzengel, den Thronen und Mächten und mit all den Scharen des himmlischen Heeres den Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Heilig, heilig, heilig ist der Herr des ganzen Universums.
Alle Völker der Erde sollen seine Herrlichkeit sehen. Hosanna, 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 so preisen dich alle. Und Ehre sei dem, der kommt im Namen des Herrn. Hosanna, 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 so preisen ihn alle. Ja, du bist heilig, großer Gott. Du bist der Quell aller Heiligkeit. Darum bitten wir dich, sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Denn am Abend, an dem er ausgeliefert wurde und sich aus freiem Willen dem Leiden unterwarf, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach, nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenke uns Anteil an Christi Leib und Blut und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deiner Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Volk in der Liebe, vereint mit unserem Papst Franziskus, unserem Bischof Manfred und allen Bischöfen, unseren Priestern und Diakonen und mit allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind. Gedenke unserer Schwestern und Brüder, die entschlafen sind in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Nimm sie und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird, in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit deinen Aposteln und mit allen, die bei dir Gnade gefunden haben von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Beten wir, dass das Licht Gottes uns und die ganze Welt immer mehr erfasst mit dem Gebet, das Christus uns zu beten gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe,
wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Da Gottes Stern und sein Licht ein für allemal über uns Menschen aufgegangen ist, dürfen wir beten: Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Gebt einander ein Zeichen des Friedens. Lamm Gottes, du nimmst den Weg der Sünde der Welt. Lamm Gottes, Lamm Gottes, seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Nun freut euch, ihr Christen, singet Jubellieder und kommet, o kommet nach Bethlehem. Christus, der Heiland, stieg zu uns hernieder.
Kommt, lasset uns anbeten. Kommt, lasset uns anbeten, den König, den Herrn. Schaut, wie er in Armut liegt, auf Stroh gebettet. O schenken wir Liebe für Liebe ihm. Jesus, das Kindlein, das uns alle errettet. Kommt, lasset uns anbeten. Kommt, lasset uns anbeten, den König, den Herrn. Lasset uns beten. Wir danken dir, allmächtiger Gott, für die heiligen Gaben und bitten dich, erhelle unsere Wege mit dem Licht deiner Gnade, damit wir in Glauben und Liebe erfassen, was du uns im Geheimnis der Eucharistie geschenkt hast. Darum bitten wir dich durch Christus, unseren Herrn. Gemeinsam beten wir. Herr, wir bitten dich, lass uns dieses Jahr in deinem Namen beginnen. Sei du in unserer Mitte und gib uns die Fähigkeit, Wichtiges von Unwichtigem zu unterscheiden. Herr, sei du in unserer Mitte und schenke uns die in unserer Gemeinde etwas zum Brennen und Leuchten bringen. Herr, sei du in unserer Mitte und lass uns auf das Wort anderer hören, ihre Meinung tollern und miteinander umgehen. Hilf uns, dass wir deinen Geist unsere Aufgaben untertragen und wahrnehmen. Amen. Bitten wir Gott um seinen Segen. Der Herr sei mit euch. Gott, unser Vater, hat uns aus der Finsternis in sein wunderbares Licht gerufen. Er segne euch und stärke euch im Glauben, in der Hoffnung und in der Liebe. Amen. Und Christus, der heute der Welt erschienen ist als Licht in der Finsternis, leuchte auf in euren Herzen und mache euer Leben zum Licht für eure Brüder und Schwestern. Amen. Die Weisen sind dem Stern gefolgt und haben Christus gefunden. Gott führe auch euch auf dem Weg der irdischen Pilgerschaft zur Anschauung seiner Herrlichkeit. Amen. Das gewähre euch der dreieinige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Geht hin in Frieden. Dank sei Gott dem